Pokémon Legenden Arceus. So lautet der Titel des neuen Pokémon-Blockbusters aus dem Hause Game Freak. Und ach, was ist die Zeit mal wieder schnell vergangen. Das Spiel erscheint bereits in wenigen Tagen. Vielleicht kommt es mir nur so vor, dass die Zeit so schnell vergangen ist, weil wir letztes Jahr gleich 3 neue Pokémon-Spiele hatten, also New Pokémon Snap, Pokémon Unite und natürlich auch noch Pokémon Strahlender Diamant und Pokémon Leuchtende Perle, aber es sind auf jeden Fall sehr viele Pokémon-Spiele auf einmal. Und wenn man sich mal so den neuesten Trailer von Pokémon Legenden Arceus so anschaut, wird man feststellen, Moment, da hat sich ja in dem einen Jahr wirklich nicht viel getan. Ich meine, ich will jetzt hier niemanden bloßstellen oder so, ne? Aber wie immer haben verdammt viele Pokémon-Fans gesagt, ja, natürlich sieht das noch scheiße aus. Sie arbeiten noch daran. Warte nur mal ab. Im nächsten Trailer sieht es besser aus. Ach Moment, es sieht jetzt immer noch nicht besser aus. Ja, aber im nächsten. Ach Moment, schon wieder nicht. Aber im nächsten. Nein, Leute, es tut mir leid. Das Spiel sieht scheiße aus, weil die Entwickler nicht wirklich kompetent sind. Oder weil sie sich nicht genug Zeit nehmen. Es tut mir wirklich leid, falls ich da irgendwie eure Illusionen zerstören sollte. Aber gute Spiele brauchen im Normalfall auch richtig viel Zeit. Und vor allem auch das nötige Talent und die nötige Leidenschaft. Das Ganze erinnert mich so ein bisschen an den Kreislauf eines jeden Pokémon-Spiels. Falls ihr damit nicht vertraut seid, ich rede hiervon. Schritt 1. Sie zeigen ein unfertiges Spiel. Schritt 2. Ach, das wird bis Release bestimmt nochmal besser. Es sind nur noch einige Monate. Schritt 3. Okay, es sieht genauso aus, aber du musst das Spiel erstmal spielen, okay? Davor kannst du es noch nicht bewerten. Und dann der finale Schritt 4. Okay, ja, du hast es gespielt, aber kannst du bitte mal aufhören, die ganze Zeit das Spiel zu kritisieren? Sie lernen bestimmt für das nächste Spiel daraus. Und dann fängt der ganze Kram wieder von vorne an. Credits für diese Grafik übrigens an meinen Kollegen Rubini Schara. Aber kommt euch das irgendwie bekannt vor? Wahrscheinlich, weil es war bei den letzten paar Pokémon-Spielen tatsächlich genauso. Sie zeigen ein unfertiges Pokémon-Spiel, alle verteidigen es, so langsam merkt man, okay, es wird doch nicht wirklich besser. Und am Ende heißt es nur, ja, okay, hat es schon irgendwie recht, aber es wird bestimmt beim nächsten Mal besser. Aber wann genau ist dieses nächste Mal? Spielerisch fand ich Pokémon Schwert und Schild gar nicht mal so schlecht. Gute Pokémon-Variation auf den Routen, Arena-Challenge war geil, Soundtrack war ebenfalls Bombe, aber da hört es dann, zumindest für mich, auch schon wieder auf. Ich meine, selbst wenn ihr Pokémon Schwert und Schild wirklich geliebt habt, was ja vollkommen legitim ist. Man kann nicht wirklich sagen, dass die Spiele fertig waren. Features aus vergangenen Spielen haben gefehlt, auf technischer Seite, gut, ich glaube, darüber haben wir oft genug geredet, und dann natürlich auch noch die ganzen Bugs und Glitches. Wenn es einmal vorkommt, okay, kann man ja noch entschuldigen. Ich meine, sie machen jetzt seit mehr als 25 Jahren Pokémon-Spiele. Wenn es dann einmal passiert, kann man ja, wie gesagt, noch entschuldigen. Wenn es aber immer und immer wieder vorkommt und vor allem in den letzten paar Jahren ein eindeutiger Trend zu erkennen ist, dann ist das doch schon etwas unschön. Und man sollte sich so langsam vielleicht mal fragen, soll ich das Ganze wirklich noch weiter unterstützen? Weil, wenn ich das tue, dann wird es ja auch nicht wirklich besser. Und das Traurige finde ich in diesem Fall auch so ein bisschen, dass sich das Ganze nicht nur auf die eigenen Pokémon-Editionen auswirkt, sondern auch auf die Editionen von anderen Entwicklern. Ich rede natürlich von Pokémon Strahlender Diamant und Pokémon Leuchtende Perle. Diese wurden nämlich von Ilka entwickelt. Man kann sich jetzt natürlich über viele Aspekte streiten. Waren die Spiele zu einfach? Hätte der EP-Teiler erzwungen sein müssen? War der Chibi-Art-Style wirklich notwendig? Waren die 60 € gerechtfertigt? Es gibt da schon so einige Punkte, die man diskutieren kann, aber worauf ich hinaus möchte ist, auch diese Spiele waren nicht wirklich fertig entwickelt. Ich weiß, mittlerweile ist es in der Gaming-Industrie ziemlicher Standard geworden, aber die Spiele brauchten direkt am ersten Tag mal einen relativ großen Day-One-Patch. Denn die Ladenversion der Spiele war einfach vollkommen unfertig. Ob das Ganze akzeptabel ist oder nicht, das kann natürlich jeder gerne für sich selbst entscheiden. Aber ich sag mal so, wenn ich mir ein Spiel im Laden kaufe, dann möchte ich schon irgendwie, dass das auch ein vollständiges Spiel ist. Das rechtzeitig fertig wurde, dass ich einfach in meine Konsole packe und dass ich dann spielen kann. Aber das Traurige ist auch irgendwie, dass selbst der Day-One-Patch nicht wirklich ausgereicht hat. In den Spielen gibt es immer noch einige Bugs und Glitches. Naja, schade drum. Man hat wirklich einfach das Gefühl, dass die Spiele immer im November erscheinen müssen, weil klar, da ist das Weihnachtsgeschäft und da ist es auch vollkommen egal, in was für einem Zustand sich die Spiele befinden. Aber ich persönlich hätte es deutlich lieber, wenn sie sich einfach sagen würden, okay, die Spiele werden jetzt nicht rechtzeitig fertig, wir nehmen uns ein halbes Jahr extra. Ist doch vollkommen legitim. Das ist nicht nur vollkommen legitim, sondern einfach die absolut richtige Herangehensweise. Aber stattdessen geht es immer nur um Geld, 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 Geld und, ich glaube, ich habe was vergessen. Ach ja, Geld. Und ich meine, klar, bis zu einem bestimmten Punkt kann ich das schon nachvollziehen. Es ist eine Firma, sie will Geld machen, klar. Aber wenn es dann mittlerweile wirklich so sehr auf die Kosten des Kunden geht, ist das schon etwas unschön. Naja, worauf ich eigentlich nur hinaus möchte ist, ich werde Pokémon Legenden Arceus nicht unterstützen. Ich sollte vielleicht dazu sagen, auch bei Pokémon Strahlender Diamant habe ich mir schon gedacht, okay, wird mir wahrscheinlich nicht gefallen, aber ich kaufe es mir quasi, sagen wir mal,
Aus beruflichen Gründen. Einfach damit ich hier auf YouTube darüber reden kann. Aber dann musste ich schnell feststellen, okay, irgendwie würde ich doch lieber Pokémon Platin spielen. Ging es da nur mir so? Wahrscheinlich nicht, wenn man bedenkt, dass es die bislang schlecht bewertetsten Pokémon-Spiele sind. Aber das macht das Ganze ja nur umso trauriger. Aber bei Pokémon Legenden Arceus sieht man halt wirklich einfach eine komplett leere Welt. Man sieht kaum Fortschritt. Den Gameplay-Loop finde ich persönlich jetzt nicht so ansprechend. Es ist nicht mal, wie man anfänglich dachte, ein Open-World-Spiel. Wobei ich dazu sagen sollte, das finde ich sogar ganz gut. Und bei einigen besonderen Pokémon haben sie sich nicht mal die Mühe gemacht, diese gut in Szene zu setzen, sondern ihnen einfach gelbe Texturen gegeben. Jetzt werden einige Leute vollkommen zu Recht sagen, ja, aber Moment, mich interessiert doch der grafische Kram gar nicht so sehr. Ob das Spiel jetzt gut läuft und gut aussieht, das ist für mich eher zweitrangig. Was für mich zählt, das ist das Gameplay. Und das ist wirklich vollkommen legitim. Gameplay steht für mich immer an erster Stelle. Und gerade da finde ich es sehr gut, dass sie mal einen neuen Weg einschlagen. Das Kampfsystem wurde etwas verändert, der Trainer spielt eine wichtigere Rolle, die Kämpfe wirken generell etwas dynamischer, ist eine gute Sache. Also nicht alles in Pokémon Legenden Arceus ist schlecht. Nein, ganz im Gegenteil. Ich finde es wirklich, wirklich gut, dass sie einen neuen Weg einschlagen und diese alte Tradition so ein bisschen brechen. Aber wenn man sich mal so die vergangenen paar Pokémon-Spiele anschaut, da wurde auch des Öfteren mal gesagt, ja, Grafik, Performance ist mir nicht so wichtig, Gameplay zählt. Aber dann bemerkt man auch so rückblickend, da haben durchaus einige Gameplay-Elemente gefehlt. Nur um euch mal so ein paar Beispiele zu geben. Nach Pokémon Schwarz und Weiß 2 gab es keine Schwierigkeitsoptionen mehr. Die Jahreszeiten wurden entfernt, die Kampfzone gibt es nicht mehr, einige Kampfarten wurden entfernt, es gibt keine Alternative zu der Spielhalle, die Geheimbasen gibt es in neueren Spielen nicht mehr, Mega-Entwicklungen sind immer noch nicht zurück und die Liste geht immer weiter und weiter und weiter. Ich meine, ich kann es vollkommen verstehen, wenn man sagt, das Gameplay steht für mich an erster Stelle. Aber gleichzeitig werden einfach so viele Features über die Jahre entfernt und es ist einfach echt traurig, sich das anzuschauen. Und wisst ihr, was ich wirklich am lächerlichsten finde? Diese ganzen Leute, die immer sagen, ja, natürlich sieht das Spiel nicht so gut aus und läuft auch nicht so gut, weil es läuft halt auf der Switch. Die Switch, die hat halt nicht die beste Hardware. Auf der einen Seite stimmt das natürlich. Klar, die Switch hat nicht die beste Hardware. Aber das heißt ja nicht, dass das Spiel wie ein Gamecube-Spiel aussehen muss. Aber RGE, es ist doch ein Open-World-Spiel. Nein, es ist kein Open-World-Spiel. Aus irgendwelchen Gründen sagen Leute das immer noch. Aber nein, Pokémon Legenden Arceus ist kein Open-World-Spiel. Es sind segmentierte Bereiche und man könnte das Spiel wahrscheinlich am ehesten mit Monster Hunter vergleichen. Und da wir ein Monster Hunter-Spiel auf der Switch haben, das nebenbei gesagt auch ziemlich gut ist, kann man da sehr leicht Vergleiche ziehen und die großen Unterschiede sehen. Wisst ihr, was ein weiterer guter Vergleich ist? Das neue Kirby-Spiel. Es erscheint nur wenige Monate später, sieht aber wirklich, wirklich bezaubernd aus. Die neuen Gameplay-Elemente sehen geil aus, geile Landschaften, gute Detailarbeit, der Wechsel von 2D auf 3D ist gut gelungen und wenn man sich das Gameplay des Spiels anschaut, macht es einfach Lust auf mehr. Bei Legenden Arceus hingegen schaue ich mir das Ganze an und denke mir, ja gut, wo ist jetzt eigentlich der Rest? Bei Legenden Arceus sagen sie immer und immer wieder, dass ein großer Fokus des Spiels das Erkunden sein wird. Aber dann schaut man sich das Gameplay so an und ich finde einfach, dass das überhaupt nicht spaßig aussieht, weil die Welt so leer wirkt. Man sieht hin und wieder mal ein Pokémon, vielleicht einen Baum, wo man etwas pflücken kann. Aber verglichen mit anderen Spielen in diesem Genre, wirkt es schon irgendwie sehr rückschrittlich. Und das Ganze ist jetzt nur ein Gerücht, deswegen müsst ihr das jetzt nicht vollkommen ernst nehmen. Aber das neue Kirby-Spiel war anscheinend 5,5 Jahre in Entwicklung. 5,5 Jahre. Das ist eine verdammt lange Zeit. Aber letztendlich merkt man halt den Unterschied in der Qualität. Das eine Spiel kommt aus einem Gourmet-Restaurant, das andere Spiel wurde mal eben beim Kick gekauft. Und deswegen möchte ich das Ganze echt nicht unterstützen. Ich weiß, eine Person mehr oder weniger, das wird jetzt bei den Verkaufszahlen keinen großen Unterschied machen. Also es wird wirklich in deren Geldbeuteln keinen Unterschied machen, aber unterstützen möchte ich das wirklich nicht. Ihr braucht mir gar nicht sagen, dass es dumm ist, dass es für meinen Kanal eigentlich wichtig wäre, weil es halt ein Pokémon-Kanal ist, oder zumindest hauptsächlich ein Pokémon-Kanal ist, und dass ich damit definitiv einige Aufrufe bekommen würde, aber das ist ja halt jetzt wirklich auch nicht alles im Leben, deswegen nein, danke. Ich habe echt keinen Bock darauf. Deswegen ja, ich habe momentan nicht vor, das Spiel zu unterstützen. Falls ihr euch also fragen solltet, warum zu diesem Spiel keine Videos kommen oder auch schon in der Vergangenheit des Öfteren mal keine Videos gekommen sind, weil ihr habt sicherlich bemerkt, dass ich im Normalfall immer ein Video zu jedem Trailer mache, aber bei Legenden Arceus kam dann irgendwann mal auf einmal gar nichts mehr. Einfach, weil es mich wirklich jetzt nicht so interessiert und wenn es mich nicht so sehr interessiert, dann will ich nicht unbedingt immer nur Negativität verbreiten, weil irgendwo hat das Ganze auch irgendwie keinen Sinn mehr. Damit will ich jetzt auch nicht sagen, dass ich dieses Spiel vollkommen verteufel
Teufel und es niemals in meinem Leben spielen werde. Wenn es vielleicht irgendwann mal für die Hälfte des Preises verfügbar ist, neu oder gebraucht, dann schaue ich mir das vielleicht mal an. Oder wenn das Feedback der Fans vielleicht doch besser ist, als ich erwartet hatte, dann schaue ich mir das vielleicht mal an. Aber momentan habe ich weder Lust darauf, noch Zeit dafür und würde meine Zeit halt lieber in andere Projekte stecken. Ja, viel mehr habe ich auch gar nicht zu sagen. Pokémon Legenden Arceus, interessantes Spielkonzept. Ich finde es gut, dass sie einen neuen Weg einschlagen, aber das sieht wirklich sehr, sehr unausgereift aus. Aber anstatt zu sagen, okay, verschieben wir das Ganze mal um ein halbes Jahr oder sogar ein Jahr, schauen sie lieber auf den eigenen Geldbeutel und denken sich, ja okay, Kohle wäre eigentlich auch ganz nett. Also quasi das, was hier schon seit längerer Zeit gang und gäbe ist. Aber gut, das ist natürlich wie immer nur meine Meinung. Eure Meinung zu Pokémon Legenden Arceus würde mich auch mal wie immer sehr interessieren. Kauft ihr euch das Spiel oder habt ihr kein Interesse daran? Teilt es mir in den Kommentaren mit. Und ein Daumen hoch zur Unterstützung wäre natürlich auch wie immer sehr nett. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.